Das Gedicht, sagte Octavio Paz, ist eher der bildenden Kunst verwandt als der Prosa-Literatur. Und das Gedicht, das ich jetzt lese, hat mit einem Rhythmus angefangen. Akustische Sternschnuppen. Der überirdische Song segelt herab aus den Wolken. Über den Dächern heißt es, vertanzen sich manchmal im Wind die Synkopen und lösen sich auf. Der Popstar winkt müde, gelangweilt, halbnackt in seinem Rollstuhl, raucht und betrinkt sich und schaltet den Ton ab. Der Song ist inzwischen gelandet als Schneestern. Im Schulhof verwehen die Synkopen und lösen sich auf. Uns funkelt ein Film auf der Zunge. Irgendwie verdächtig.